In diesem Video möchte ich mit euch zusammen einen mystischen Tempel bauen. Und zwar mit ganz einfachen Techniken, durch die modulare Bauteile entstehen, die sich sogar zu individuellen Grundrissen kombinieren lassen. Bemalt wird dann im zweiten Teil, aber erstmal moin moin und herzlich willkommen zum TWS. Vor einigen Tagen stieß ich in der Frostgrave-Gruppe auf Facebook auf dieses Bilderrahmen-Diorama und dachte mir, das muss unbedingt in groß her. Alles, was ihr und ich dafür brauchen, sind ein Heißdrahtschneider mit einer hohen Führungsschiene, egal ob gekauft oder wie in meinem Fall selbst gebastelt. Außerdem benötigt ihr Hartschaum und einen weichen Bleistift. Üblicherweise reicht zum Strukturieren von Hartschaum ja 2B als Stärke aus, aber ich nehme 6B, weil ich wirklich tief ins Material prägen möchte und ihr diese Strukturen auch im Video sehen sollt. Der Tempel wird aus insgesamt 24 Mauersegmenten bestehen, die sich jeweils aus einer Rückwand und einer Blende davor zusammensetzen. Darüber kommen dann zwei balkenartige Bauteile von unterschiedlicher Tiefe. Und daneben stehen dann entweder zwei Stützpfeiler, sofern weitere Mauersegmente anschließen sollen. Oder Eckpfeiler, wenn im 90-Grad-Winkel weitergebaut werden soll. Das kann später dann zum Beispiel so oder so aussehen. Fangen wir mit dem Zuschneiden der nötigen Bauteile an. Das sind zwar eine ganze Menge, aber keine Panik, wir machen das alles Schritt für Schritt. Wichtig ist, dass der Draht eures Heißdrahtschneiders senkrecht ausgerichtet ist, damit auch hohe Bauteile gleichmäßig dick und gerade werden. Als erstes schneiden wir 12 Eckpfeiler von 4 x 4 cm und 7 cm Höhe zu. Dann 12 Stützpfeiler von 4 x 3 cm und ebenfalls 7 cm Höhe. Die schrägen für alle Pfeiler machen wir später. Es folgen 24 Rückwände von 5,5 cm Breite, 7 cm Höhe und 1,5 cm Dicke. Wenn ihr ein oder mehrere Durchgänge zum Betreten des Tempels möchtet, braucht ihr dafür jeweils Bauteile von 5,5 cm Breite, 7 cm Höhe und 2 cm Dicke. Ich schneide für mich 4 Stück zu, entsprechend brauche ich dann später auch weniger Rückwände. Von den Blenden, die auf die Rückwände geklebt werden sollen, braucht ihr ebenfalls 24 Stück. Die Maße lauten 5,5 x 5,5 cm und 0,5 cm Dicke. Es folgen die zwei unterschiedlich tiefen Balken, die ebenfalls auf die Rückwände geklebt werden. Schneidet erstmal einige Platten von 5,5 cm Breite und 1 cm Dicke und 5,5 cm Breite und nur 0,7 cm Dicke zu. Lasst dieses 0,7 cm Maß eingestellt, um von allen Platten dann 0,7 cm hohe Balken abzuschneiden. Und zwar 24 Stück von 1 cm Dicke und 24 Stück von 0,7 cm Dicke. Pro Durchgang müsst ihr jeweils einen Balken dann um 0,5 cm in der Dicke kürzen. Für die Dächer braucht ihr 14 möglichst große Platten von ca. 14 x 14 cm und 1 cm Dicke. Diese Platten werden später noch auf ihr genaues Maß zugeschnitten. Sofern ihr eure Dächer abnehmbar machen wollt, schneidet als Halterung 7 weitere Platten von ca. 14 x 14 cm, aber nur 0,5 cm Dicke zu. So, das war auch schon der grundlegende Zuschnitt aller Bauteile, jetzt geht's mit ein paar Details weiter. Als erstes kümmern wir uns um die Schrägen der Eckpfeiler und Stützpfeiler. Nehmt einen Stützpfeiler und stellt ihn so hinter den Draht, dass er links genau 1 cm rüberragt. Verschiebt dann den Draht eures Heißdrahtschneiders ein wenig nach links, bis er durch die linke obere Ecke des Stützpfeilers verläuft. Stellt nun eine Schnittbreite von 4 cm ein, was ja der Tiefe der Stützpfeiler entspricht, um alle 12 Pfeiler an einer Seite schräg abzuschneiden. Wiederholt das bei den 12 Eckpfeilern, wobei ihr hier jeweils 2 benachbarte Seiten schräg abschneidet. Damit wären die Stütz- und Eckpfeiler auch schon fertig. Weiter geht's mit den Durchgängen. Zeichnet zunächst auf jedes Bauteil eine dünne Hilfslinie in 4,5 cm Höhe ein. Diese Seite wird damit zur Innenseite des Durchgangs. Reduziert die Temperatur am Heißdrahtschneider auf Stufe 2, um nun möglichst verlustfrei und kontrolliert schneiden zu können.
Nehmt außerdem ein schräges Reststück von den Stützpfeilern zur Hilfe und legt beides so hinter den Draht, dass die Ecke des Durchgangs rechts 1 cm übersteht. Schneidet dann ins Bauteil und bis zur Linie ein und schaltet das Gerät ab. Löst das Bauteil, um es samt Reststück nun vor den Draht zu stellen und dann ebenfalls bis zur Linie einzuschneiden. Danach könnt ihr das Bauteil drehen und mit Hilfe der Führungsschiene gerade auf der Linie entlang schneiden, um den Durchgang fertigzustellen. Anschließend geht's ans Strukturieren der Bauteile. Fangt am besten mit den Pfeilern an, indem ihr zum Beispiel einen Stein zum Prägen benutzt. Natürlich geht auch eine Kugel aus Alufolie oder eine Strukturrolle. Gestaltet damit die schrägen Außenseiten und auch etwa die Hälfte der senkrechten Seiten, um dann mit einem weichen Bleistift tiefe Fugen einzuzeichnen. Ich fange mit einer Fuge in der Mitte an, dann jeweils noch eine in der Mitte der so entstandenen Flächen, plus senkrechte Fugen, die ich versetzt anordne. Die Blenden bearbeite ich ebenfalls zunächst mit dem Stein, die Fugen präge ich dort aber als lockeres Feldsteinmuster und nicht in eckiger Ziegeloptik. Aber das könnt ihr natürlich gerne anders machen. Ab und zu schneide ich dann auch mal einen Stein heraus, um natürlichen Verfall darzustellen. Oder ich schneide eine bewusste Öffnung als Schrein in die Blende, um einzelne Mauern gezielt aufzulockern. In dem Fall muss die entsprechende Seite des Rückwandbauteils natürlich noch passend strukturiert werden, bevor die Blende aufgeklebt wird. Die Balken gestalte ich ebenfalls per Stein, ziehe dann aber 1 bzw. 2 senkrechte Fugen, um sie dann ebenfalls auf die Rückwand zu kleben. Fertig ist ein Mauersegment. Die 2 cm dicken Durchgänge mit den etwas dünneren Balken gestalte und baue ich genauso. Jetzt fehlen nur noch die Dächer für die 3 geplanten Tempeletagen. Schnappt euch die 14 vorhin zugeschnittenen Platten und kürzt diese auf folgende Maße. 9 Platten fürs Untergeschoss von 10,2 x 10,2 cm, die ein 30,6 x 30,6 cm großes Dach ergeben. 4 Platten für den ersten Stock von 11 x 11 cm für ein 22 x 22 cm großes Dach. Und eine Platte fürs Obergeschoss von 13,5 x 13,5 cm. Sollen die Dächer abnehmbar sein, schneidet euch aus den 0,5 cm dünnen Platten folgende Flächen für die Halterung zurecht. Für die Halterung fürs Untergeschoss sind 4 Platten von 11,2 x 11,2 cm nötig, um eine Fläche von 22,4 x 22,4 abzudecken. Für die Halterung des ersten Stocks braucht ihr eine Platte von 13,8 x 13,8 cm oder in meinem Fall mehrere kleine Platten, die diese Fläche ergeben. Und fürs Obergeschoss eine 5,3 x 5,3 cm kleine Platte. Die dicken Dachplatten werden dann ganz nach Geschmack strukturiert und zusammengeklebt. Die Halterungen kommen dann mittig auf die Unterseiten. Das war's auch schon mit dem Zuschneiden und Zusammenkleben der Bauteile. Weiter geht's in 2 Wochen mit der Bemalung des mystischen Tempels. Denn ausnahmsweise werden alle Segmente erst einmal bemalt und dann weiter zusammengeklebt. Warum, erfahrt ihr im zweiten Teil dieser Serie. Aber erstmal sehen wir uns nächsten Freitag. Bis dann.